Weiß nicht, zocke ma nochmal Team Deathmatch Ründchen? Mir ist gleich. Oder können ma gleich Angriff, Verteidigen? Mir ist wurscht. Ja, gehn ma gleich rein. Streamst du, Olli? Ja, ja. Han schon wieder zwei Folgen Minecraft aufgenommen. Jawohl. Und gemerkt, dass ich vom Prebeck seine Zeichnung komplett verkehrt gemacht hab. Das ist die Radnaben, oder? Oder nein, oder? Na, der Flansch. Das kann ich. Da hätt ma ja eigentlich so e Eck ausschneiden müssen eigentlich. Ich hab einfach das Ding eins zu eins angezeichnet, merk ich grad. Emanuel Ferrari. Oh, scheiß mich nicht drum. Ja. Ich zock jetzt mal die Scar, damit ich meine drei Kills krieg für die Kart dann. Ja. Was brauchst du da nochmal für Kills? Einfach nur drei Sturmgewehr-Kills. Ja, dann easy. Ah, na, das ist die Map. Oh. Hätt ma vielleicht P90 mitnehmen sollen. Schlecht, ja. Wir haben schon wieder einen Hubschrauber. Oh fuck, Panzer. Hubschrauber von denen ist ganz nach hinten durchgeflogen. Ja. Oh fuck. Okay, jetzt. Was ist das für Dreckswaffen? Scar? Ja. Ja, ist nicht besonders mächtig, aber. Ich hab den auch voll angehittet, der ist nicht gestorben. Okay, P90 ist doch eine gute Idee. Oh fuck, da eins, da eins, da eins. Oh shit. Oh fuck, ja, was für? Kannst du mich hören? Ja, bist tot, ja. Ich hab als ich mit dem Feuer jetzt gestorben bin. So. Ich bin grad echt am Überlegen, ob ma die Tarnung für die Kart kaufen. Weil die ziemlich geil ausschaut. Okay. Alle, Geil. Geld ausgeben. Boah. Scheiße, das ist ein fetter Panzer hinten. Wo? Der Panzer. Oder irgendwo Spieler? Ja. Fix. Der eine Typ bei uns ist AFK. Bester. Boah. Ja, hab's auch schon gemerkt. Guter Spawnpunkt. Oh, was ist denn jetzt passiert? Alter, ich reiß ja gar nix. Ja, nicht. Und über die Fahrzeuge. Okay, das war der eigentlich Trade sein können. Wir haben aber schon drin, gell? Fuck. Basti läuft zu dir. Ja, das ist grad kritisch, pass auf. Und gleich Panzer daher. Und ich hab so lange nicht mehr gespielt. Das ist ein Fehler, Olli. Oh, bitte. Fuck. Haben, haben. Fuck, da ist nur einer. Scheiße, nein! Meine Fresse. Ich glaub, ich mach mal schnell Olli mit der Vector weg. Ey, unser Typ ist nochmal AFK. Herrgott, was du reden? RPG dabei. Kannst du hie? Hier ist etwas Munition für euch. Na. Och Mann. Snipen schon wieder die ganzen Wichser. Scheiße. Oh mein Gott, die hat mich jetzt geholt, Alter. Einfach e wenig campen. Witzig, fix. Ja. Ah, jetzt hab die Kort. Geil. Han nördlich in die Silos. Ah, guck mal, die spawnen mitten im offenen Feld. Weil die Dreckswaffen nimmer zocken. Peinlich. Ich mag den Heli mit der RPG abschießen. Jawohl! Ah Gott, na. Glück, wie du bist. Ja, ich bin mit C4 gesprengt worden fast. Liegt einfach im Objective. Das ist ein bisschen unübersichtlich da. Ach man. Ich weiß zwar nicht, was die Fähigkeit macht. Ich bin tot. Scheiße. Ja, fuck. Alter. Schleich nur mal hinten rein. Alter. Trash, wie du bist. Ei, stirb halt! Kruzifix. Ja, mit Pistolen bringt das voll. Pistolen? Mhm. Ja, ist dann schon gut. Alter. Alter, warum explodiert denn bei mir die ganze Zeit alles? Aber die, Alter, die spielen Mörser, oder wie? Ja, is das Beste. Mann, ich versuch die ganze Zeit hinten rein zum Schleichen, aber das ist nutzlos. Mein Gott, wo gammeln denn die alle? Alter, Alter. Okay, hat nicht funktioniert. Aber das geht, da kann man doch normalerweise aufkraxeln. Hat die wohl, achso, das. Bin ich nicht die. Alter, der sitzt da immer noch in dem Kammerl drin und macht jedes Mal wieder die Tür zu. Alter, Alter. Chillt's halt alle mal ein bissel. Unser Teammate ist schon wieder AFK. Woher? Mein Gott! Die haben drei Panzer, willst du mich verarschen? Ja. Jetzt sitzen sie da schon zweites drin. Das wird nix. Hilft nicht, ich muss da mal einen Raketenwerfer reinholen. Bist du schon mit der Quad, Basti? So, na, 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 na. So, da, du. Ah, Digga. Alter, aber wo? Da oben! Ja. Ja, einer ist Banana Batman. Das hat Spaß. Hast du schon mit Stranger Things angefangen, Max? Na. Du? Ah, na, ich bin aktuell wieder nicht so drin. Bin nur beschäftigt mit der anderen Serie. Okay. Feindlicher Hubschrauber vernichtet. Welche? The Man in the High Castle. Ach so. Ja. Ich hab jetzt erste Staffel fertig. Ich glaub, die haben wir auch letztes Mal, ja, glaub ich. Der sitzt da hinten schon wieder in der Wanne weg. Problem nicht. Springen wir in die Luft. Wo? Das Echo da nicht lang. Ach du Scheiße. Wo? Wieder bin ich jetzt schnell brennt. Oh, schaut schlecht aus. Ei, verreck halt. Bitte, wie stark war's die bei dir? Ja, ich bin wieder hier. Was bin bei dir? Ja, ist schwierig grad. Bau dein Ding auf. Ja. Hinten, sagt einer, hinten. Ja, das war so klar. Holen sie B. Oh, nice, da hab ich schön mit der RPG geholt. Nice. Jetzt sniped einer, jetzt sniped einer, pass auf. Irgend, ja. Oh, Wichser. Oben, oben, oben. Oben. Ja, nice. Da läuft einer. Rechts, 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 rechts. Links. Vom Dach aufstiegen. Kann man mal da hin. Da sniped schon wieder der Wichser. Oh ja, der ist direkt oben, der ist direkt oben. Wo, wo, wo? Oben. Fuck, fuck, rechts, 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 rechts. Oh mein Gott, das war knapp. Oh fuck, rechts, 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 rechts. Ja, shit, lass mich. Oh mein Gott, oh mein Gott. Guter Spot grad. Ja. Fuck, oh mein Gott, oh mein Gott. Passt. Ich hab irgendwo einen, ich weiß auch nicht, ob der es war da hinten. Ich glaub schon, ich glaub, der ist in Haupt. Ah, da ist, da ist, da, da. Ja, ich hab mal grad gesehen. Komm. Was? Nein, der Panzer ist schon drin. Und der ist noch nicht so schnell. B, B, B. Fuck, fuck, fuck. Nehmen B ein. Oh nein, oh fuck. Ja, gesniped. Oh, Scheiße. Okay. Bleib da, ich spawn wieder bei dir. Ja, ja, ja. Ja, das hätte ich nicht. Ich hänge mit zwei Panzer in B. Ja. Passt, passt. Bau gleich das Ding auf. Scheiße, jetzt mal zurück. Max, komm. Ui, der hat Gib dir Deckung, gib dir Deckung. Nice, nice. Boah. Fuck, fuck, oh mein Gott, war das knapp. Scheiße. Egal. Oh mein Gott, oh mein Gott, ist das knapp, Alter. Olli mir jetzt grad gesagt, dass du jetzt online bist. Cool. Praktisch. Ja, sniped schon wieder irgend so ein Wichser. Oh, da unten, da unten, da unten, da unten. Oh mein Gott, einer Free Basti. Komm, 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 komm. Oh mein Gott. Hab noch einen, hab noch einen. Nee, da waren wir bei vier, fünf Leute. Ich hab einfach einen Panzer gefressen. Alter, es werden da überhaupt keine Minen nicht ausgelegt. Alter, eh kein Pionier, oder was is denn? Ja, hier wirklich, glaub ich. Ha Gott, na. Hinter uns. Wir kommen über die Oberseit mit zwo Panzer. Hauptsach unser Panzer fahrt ganz woanders umeinander. Gehn mer zu die, Olli. Ja. Auf Panzerjagd gehn. Achtung, Sniper. Ja, ich seh's, ich seh's. Der braucht nix. Das macht der Wichser. Ja, von oben, oben. Gebäude, meine Fresse. Mittig Panzer. Kurwa. Ich sterbe die ganze Zeit. Oh, Olli, kannst du mich? Ah, nice, passt. Die Kord is einfach immer nur Banger, gell? Ah Gott. Oha, 20 Leut sind so. Gehn mer rüber auf Eroberung. Ich seh gleich die volle Fahrzeugdröhnung geben. Auf jeden Fall. Ja, können mer schon. Ich hab letztens a Panzertarnung gekriegt, aber ich weiß nicht, wie ich die einsetz. Ja, musst in Fahrzeug und dann musst um, überm Panzer is da so a Dingsfädel. Kannst draufdrücken. Komisch. Ah. Oha, oha, ich hab voll viele Tarnungen freigeschalten schon. What the fuck? Was? Da haben wir die eine, die ist geil. Boah, die sieht geil aus. Ich hab vier Tarnungen inzwischen freigeschalten für die Panzer. Okay, raus. Ich bin schon rausgegangen. Jetzt alle draußen? Ja. Hallo? Ah ja, bei mir, ich warte auf Partyführer. Okay. Ja, musst rausgehen. Matchmaking hat begonnen. Ja, musst rausgehen für a Runden. Achso. Tun mer mal die Karte ein, mal schauen, wie. So auf mittlere Distanz. Ja, is geil. Ja. Wer is denn Partyführer überhaupt? Ja, ich hab schon geschaut. Passt. Weihnachtsmarkt? Wart ihr schon Weihnachtsmarkt? Ja. Du? Ja. Ja, Straubing. Ein Dani oder was? Ja. Der is war dabei, war schon wieder Absturz. Arius. Ja, der war dabei. Die vorher angesoffen, oder? Nee, vorher essen gegangen, noch was gesoffen und dann ein paar Glühwein hintergezogen danach. Zigarettenwaffe. Wo hast du Wallersdorf? Pullman City. Ach so, ja, stimmt, ja, ja. Das ist der 4,50 normaler Glühwein und mit dem Schuss, glaub ich, 1 Euro mehr, 5,50 dann. Pullman hat en 02er Kinderpunsch 4,50 gekost. Ja, ist genau das Gleiche. Oh, Panzer. Ach Mann. Ah, scheiße. Wo gehn mer hin? Das ist nix. Hier, ja, das ist en Panzer frei, ich hab en Panzer. Du? Echt? Sieht's an am Geschütz. Das ist en Panzer. So, warte, ich komm rein, ich komm rein, ich komm rein. Nice, oder? Ah, fuck, der ist schon da drin. Ja, ich wart. Ich fahr en wenig hinter und wart einfach, bis er aussteigt. Er ist ausgestiegen. Switch? Ja, ja, bin drin, bin drin. Was? Da ist immer noch das MG drin. Ach so, ja, muss ich wieder ändern. Ja, dann gehen wir mal zu D. Ach, komm. D. D. Nach B kommt D. Wo ist denn D? Digga, schau auf die scheiß Map. Ich seh's net. Tu halt die Karte öffnen. So weit hinter mir gefahren. Ja, da ist, wo ist denn da? Da ist ja die nächste Action, da bei uns ist ja nix. Oh fuck. Jawohl. Also. Ich hab das hier, nein, das ist nicht hier, aber fast. Jetzt ist er hier, jetzt ist er hier, auf geht's. Ja, einen ziemlich passiven Piloten da. Oh fuck, man, wo? Ich bin jetzt mit dem Heli trainiert, ich bin jetzt richtiger Heli-Profi. Oh, da, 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 übel viel, Alter! Yes! Wo? Da auf dem Berg! Ah. Fuck, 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 fuck. Mit dem scheiß MG reißt er nichts. Oh, fuck. Steig aus, steig aus. Ach mein Gott, na. Dem scheiß MG reißt er einfach überhaupt nichts. Der huckt mit dem MG an der Seite, das ist richtig geil. Ja, vom Panzer an der. Fuck you. Jetzt bei dir aktuell im Gebäude. Ja, dann Kampfheli, dann kann ich wieder ein bissel rasieren. Den hab ich grad gehabt, das war geil. Mittlerweile kann ich ziemlich gut Heli fliegen. Geil, der kriecht wieder beim scheiß Auto rum, mein Gott. Fuck, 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 fuck. Hab wieder en Panzer, Basti, en großen. Drin. Ja. Überall ist MG drin, das ist zum Kotzen. Ja, sorry. Wanda beschwert sich, weil ich den nicht drin hab. Ach, der hat keine Ahnung nicht. Ist Munition ausgegangen. Ja, mit fahren wir zu C eine. C, okay. E. E. Ja. Was hab E so gut, dass ich jetzt erst C geh. Ja. Oh, Minen. Minen, Minen. Wo ist jetzt weg? Fuck, wo? Oh. Nochmal zu E, ja. Immer B, ja. Ich bin jetzt grad bei E. Fuck. Wo? Ja, links. Links. Ich hab mich vielleicht ein bissel festgefahren. Ja, ein Panzer. Das is wurscht. Der Panzer kommt über die Sandsack net über. Fuck. Oh, fuck. Panzer, Panzer. Ich kann nix machen. Du bist aus der Zone. Ja, ich war schon, ich war schon. Dreck. Wenn wir jetzt irgendein anderer Typ drin. Mein Gott. Sorry, das war. Mei, das, ach Mann, ey. Wart, ich dreh dich wieder um. Jetzt geht's wieder. Jetzt sind die Türken. Sonntagsfahrer. Ah, Granatwerfer, beste. Für auch Granaten und dann zerfetzt er 1000 Teile. Und du kannst der Panzer Schaden zufügen. Ah, Digga, du machst so geil Kills mit dem scheiß Granatwerfer. Der vom Sturm oder was? Hä? In der Sturmklasse. Ja, ich mein, auf dem Panzer. So. Ich bin Zweiter, what the fuck? 10-2. Ah, lol, die haben jetzt gemacht, dass die Miniguns unendlich Muni haben. Ah. Auf dem anderen Helium. Okay. Aber überhitzen dann trotzdem noch. Ja. Ja gut, das. Oh, oh, oh. Oh mein Gott, macht man da Kills mit dem Teil. Fuck, da snipen schon wieder welche Wichser. Back to die. Oh, Kampfheli. Medi. Na, na, jetzt bin ich wieder net drin. Ich kotz. Fliegst du rein? Ja, mitfliegen, aber jetzt selber fliegen. So. Oha, ich flieg geil. Achso, bist du das gewesen, Olli? Wo? Im Heli? Na. Ja. Also, oder Basti? Ja, ich bin nicht Heli gefahren. Ich fahr mi noch mal E a wenig. Mein Gott. Na, was tu ich denn? Als ob da hinten ein Sniper liegt. Aber der immer noch da. Ah, die Sniper. Mein Gott! Das funktioniert. Sind solche dummen Wichser, die Sniper. Hallo. Hallo. Da ist einer 2 Meter neben mir, Teammate. Hallo, du Wichser. Ja, fetz mir jetzt ein mit dem Auto. Du dummer Wichser. Mei, ist das eine Missgeburt, eine dumme. Ich hab noch einen gekillt. Der ist 1 Meter neben mir gewesen und hat mich nicht wiederbelebt. Mein Gott. Du, ich hab, du dreckst so dermaßen aus. Max, wo gehst denn du eigentlich hin? Ich reparier mir jetzt den feindlichen Heli, der wo grad abgestürzt ist. Ja, ich komm zu dir. Ich bin im Heli drin. Warte, ich muss noch schweißen, dann flieg ich. Ich muss dich nicht schweißen. Ups. Sondern Wart, dann haben das sie jetzt einen weniger, wenn du den jetzt hast. Ja. Was, jetzt haben wir nicht zwei Transporthubschrauber. Oh fuck. Fuck, ja, unten, unten, Digga, was machst du? Das war wohl nix. Jetzt haben sie definitiv einen weniger. Ach Gott. Einfach umgestürzt. Max, deine Helikünste sind doch nicht so gut. Ja, Alter, wenn du nicht auf den, ich kann ja nicht schießen. Wenn du nicht die Flakstellung abballerst. Ich wieder schuld. Ja, logisch. Nie ist der Fahrer schuld. Ja. Ich bin der Beifahrer. Am Schützenpanzer. Yes. Olli, ich komm zu dir mal. Oh, Panzer kommt. Irgendwas sniped mich wieder. Meine Fresse. Bist du vergast, Max? Was machst du? Hm? Ja, überfahr mich einfach, passt schon, passt schon. Der totale Krieg ist da grad. Ja, ich merk schon, dass mir einfach eiskalt überfahren. Jetzt, ich bin wieder drin. Das ist ein fertiger Panzer, gell? Oder ist er Ja, schon, der tut mir nix. Was ist, der tut dir nix. Das ist ein zweiter Panzer. Toll. Das ist schlecht, grundsätzlich einmal. Nice! Scheiß Sniper-Wichser. Noch einer oben? Ja, ich weiß. Mit Fahrzeug. Panzer. Alter, vom Flakgeschütz. Panzer. shit, oh shit, oh shit. Da vorne is Klump net. Aussteigen. Ach Mann, am Fortende is Klump net. Klar, dass ich en Kampf krieg. Meine Fresse. Oder möchtest du Transportheli fliegen, der Dings mit der Minigun? Wie? Weiß ich net, ja. Das is wurscht. Oder ich wart noch auf den Kampfheli schnell, dann kann ich mit dem. Wart, wart da noch, Basti, dann kannst du unten rein. Scharfschützengewehr. Ja, bin wieder da. No, wart noch, wart noch. Oben? Du meine? Ja, das warst du jetzt langsam. Was denn? Ja, du warst jetzt langsam. Olli fliegt grad. Ich flieg net, ich sitz drin. So. Oh Scheiße, ich steig aus. Ja, es fliegt net in meinem. Ach Basti, du bist so ein Bot. Ja, was, du fliegst jetzt grad oder nicht? Du bist im falschen Heli eingestiegen. Ja, weil ich kein anderer da war. Ja, jetzt kann ich net rein, weil der andere Wichser sitzt. Auf geht's, Olli. Eine da. Ah! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Ah, ich hab zwei gekillt. Versteh, warum da kein Schutz bei dem scheiß Maschinengewehr drauf is. Egal, wahrscheinlich, weil's dann zu unfair is oder so. Ja. Aber hat schon mal gut geklappt. Machen wir gleich nochmal. So. Jetzt steht wahrscheinlich der Panzer da, also fahren wir net da nochmal hin. Okay, haben wir uns ein wenig verfahren. Jetzt hat. Ja, das auf. Seiten da, Mann. Geht das Ding net auf d'Seiten? Jetzt hat. Was ist der Panzer mehr hier? Auf geht's, fahr zu da! Mein Gott, Kreisverkehr auf. Aber geländefähig. Der Panzer, der Heli is so geil. Hab dich, ha! Fuck! Ich kann nimmer lenken. Jetzt. Da müssen wir Fahrzeug healen. Jetzt. Oh fuck, fuck, ich bin hier. Ich snipe immer. Dreck. Na, jetzt war's grad so schön gewesen. Ah, geil, Sieg. Ich hab den jetzt richtig unter Kontrolle. Is aber auch gut gegangen. Ja. Überraschenderweise. Haben wir Eroberung, oder? Bleib mal drin. Ja, kann mache. Gott sei Dank is morgen Freitag. Gott sei Dank. Das stimmt. Jo. Und dann nur noch e Woche. Gott sei Dank Ferien. Bei mir kommt auch noch eine, glaub ich. Echt? Ah, geil. Ah, Tommy ist beigetreten. Ja, nämlich schnell. Und auch. Servus. Tommy, kannst reingehen bei uns. Na, Olli, du bist ja rausgegangen? Na. Du bist gar nicht drin, oder? Ich bin in der Lobby. Okay. Du bist in der Lobby, Olli. Mhm. Oh. Ja, müssen wir nochmal aus. Wegen Tommy. Eroberung wieder, oder? Alle bereit? Rein da. Jo. Den Blitz. Ich hab mal Winteroffensive, Eroberung. Ja, hast du schon mal gespielt, Winter? Na. Boah, is heftig, Alter, Winter. Winter, Winter. Ja, du rein. Ja, du, ja. Eroberung. Weil dein ganzes Visier und so weiter, das vereist dann und deine Sicht wird dann eingeschränkt und so weiter. Das ist Eroberung. Das ist eigentlich voll heftig, aber leider gut die ohne Map, das find ich mir scheiße, dass die nur gut ohne Map gemacht haben. Eroberung, ja, ja. Aber ist das ein Kampfheli? Ja. Ich glaub nicht, ne. Zwei Hubschrauber normalerweise. Gibt's auf der Map überhaupt Fahrzeuge? Ich glaub nicht, oder? Doch, doch, ich glaub schon. Oder? Normalerweise gibt's zwei Hubschrauber und Panzer. Mal schon. Ich hab noch nie bei Eroberung gespielt. Da muss man sich aufwärmen, oder? Mhm. Ja, schmeißt einfach Brandgranate am Boden, das geht schon. Brandgranate. Ersetzt Lagerfeuer. Sieht wild aus. Ja. So, du musst ein wenig warten, weil dann tut immer weiter dein Bildschirm vereisen und so weiter. Mhm. Dann muss man sich wieder ein wenig wärmer anziehen. Geh da schon wieder nicht rein, Kruzifix. Ein bissel mehr Gewand anziehen. Jetzt selber auch. Ja. Digga. Der Max da hat sicher, der hat Digga. Bleib in der Nähe von Wärmequellen, um die Ferne. Es gibt Wärmequellen, wo man sich aufwärmen kann. Ja. Ja, das ist Pennertonnen. Oh, das ist eine Pennertonne. Geil. Fuck, bei mir, bei mir. Tommy. Habt ihr? Ah, merci, merci, merci. Da ist hier so ein scheiß Camper umeinander gelegen. Hallo, kann ich mal heilen? Hallo? Muss ich mich echt an die Feuer stellen? Hä? Warum heil ich nicht? Du musst ans Feuer gehen. Oh, wow. Ach, Satan, jetzt bringt Samichlaus ja gar nix. Tommy? Ehre. Ja, voll. Oh Gott, da links. Fuck! Hey, links, links, links! Da sind zwei. Ich will mal Rekord. Das ist mein Rekord, dass ich echt zweimal hintereinander gestorben bin und nicht einen gekillt hab, gell? Also. Der Winter entscheidet den Krieg. Bro. Ja, ja. Jetzt bin ich tot. Jetzt bin ich tot. Es gibt keine Autos. Jetzt bin ich tot, weil sie das Auto über mir zerrissen. Das hat so tot ausgeschaut irgendwie. Nein, ich bin grad unter Lastung eingegraben, weil da ein Gegner drin, weil da ein Teammate drin. Ich hab den wiederbelebt. So, jetzt pass auf. Das machst du jetzt einfach so. Dann tust du ganz hart da unten. Alter, geht's grad so zu. Dann killt man den. Dann holt man en Ecker, weil man kein Leben mehr genommen hat. Machst du jetzt ein Lehrbuch draus, eine Anleitung? PP Battlefield 6 Anleitung. Geht man schnell auf Scheißhaus, versteckt man sich. Immer die Winteroffensive hier durchsteht. Wie bei Stalingrad. Alter, die Waffen, die schneiden sogar zu. Ja, übel. Schaut geil aus. Geht das eigentlich, dass man sie, wenn man Brandgranate Alter, der spielt immer noch mit seinem scheiß Revolver, gell? Brauch e Pennermülltonne. Man kann's auch Kampf um die Pennermülltonne nennen. Meine Fresse! No, no, Basti. Ich kann einfach gern Ausdrücke, der Olli, der Streamer, der kriegt dann einen Dauer. Wo eh die restlichen Zonen einnehmen. Ja. Auf geht's. Was denn ist? Jetzt bei A. Basti! Was? Nicht A, E, Basti! E. Mit Olli bin ich jetzt bei A. Mein Gott, na. Mit euch kann man nichts koordinieren. Oh Gott. Leck mich. Wo du das gesagt hast, bin ich schon wieder gespawnt. Meine Fresse. Scheiße, tut mir leid. Olli. Wo seid ihr jetzt? E? Ja. Ja. Danke. Wo wir so einen A haben. Mein Gott, nein, das war zu viel Hitze. Digga, was ist das für ein Scheiß? Warum halten die Brandgranaten so scheiß stark? Mein Gott. Oben sind's, oben, oben. Super. Scheiß Brandgranaten sind so ultra stark. Ich bin verbrennt. Warst du über dir? Wo, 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 wo? Hinter dir? So. Hinter dir. Dankeschön. Es ist Winter, Alter. Warum funktioniert die Brandgranaten überhaupt? Okay, ist dämlich, weil die immer brennen, aber. Fuck. 45 hat im Winter ganz Stalingrad brennt. Ja, sag ich doch, ist ein wenig dämlich, was ich jetzt grad gesagt hab, aber kann wenigstens ein wenig weniger Schaden machen. Oder allgemein einmal ein wenig an denen ein wenig patchen. Jetzt hat jeder Brandgranaten dabei, weil er meint, er kann zur Not heizen damit. Alter, du kannst nicht hinter mir spawnen, was soll denn das? Wo kommt jetzt der dumme Hurensohn schon wieder her? Meine Fresse. Ja, Bro, ist in Ordnung, ist in Ordnung. Mich tät echt interessieren, wo ich die ganze Zeit kassier. Von wo? Ah, ich check, jetzt rennt der mit der Shotgun umeinander in die Eroberung. Bei dir was los, Basti? Ich bin jetzt bei dir. Ja, da sind schon wieder drei. Kruzifix. Hier ist frische Munition. Ich kotz, ohne Scheiß. Ach, jetzt pass auf, das muss man. Meine Fresse, die snipen schon wieder. Aimbot hast einer. Meine Fresse. Ah, ich geh geh jetzt da über oben, über Tunnel und dann auf B. Max, ich bin mit dir. Ja. Ist noch einer hinten. Ja. Ja, Digga, da, die kriegen, oder? Geh mal zu B rüber. Warum bin ich so schnell hier? Das ist doch nicht normal. Hass die Map. Alter, du verlierst da sogar Leben, wennst länger im Ringe bist. Im Ringe. Bin bei B. Meine Fresse. Bin B grad rein. Hallo? Hilfe? Bin bei dir. Olli? Ja, ich komm zu dir. Bei dir? Achso, ja, wart. Runner. Komm. Ja, wait, okay. Achtung. Ich hab nur kein Leben. Kurzer Pennertunnel. Fuck. Olli. Fuck, da ist einer. Hilfe. Er kommt da, er kommt da, das ist in der Nähe. Warte. Haben wir mal B genommen. Oh, nice, merci. Shit, unten? Wo unten? Seh nicht. Nochmal einer. Was für? Wie? Meine Fresse, stirbt halt einfach keine Sau, komischerweise. Ja, da han jetzt grad vier kemma von links. Einen hab ich erwischt. Ach Mann, da ist einer rum. Nice. Warum friert mich schon wieder so? Ist da Mülltonne? Auch Mülltonne. Das ist ein wenig nervig, dass du die ganze Zeit dein Leben verlierst. Ja, geil, wenn man so Lagerfeuer dabei hätte. Ja, fuck you. So, ich glaub, das geil finden, wenn das mit der Brandgranate auch funktioniert. Ja, aber zum anderen bringt's ein wenig Dynamik, es campt also keiner die ganze Zeit. Ja, weil es sonst einfach davor ist. Ja. Hat mich jetzt der schon wieder geholt. Meine Güte, na. Ja, wow. Ja, ja. Man kann's probieren, aber es klappt eher nicht. Aua, von wo, von wo? Max, links, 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 links. Ach Mann. Wo ist das? Die Map fuckt mich so ultra, gell. Na, hello, Max. Ach Mann. Irgendwie. Meine Fresse. Das läuft überhaupt nicht auf der Drecksmap. Geh mal aus, das fuckt mich so ultra ab. Hab keinen Bock, die Runden. Ja, ich mach mich jetzt noch schnell fertig, haben wir gleich verloren. Ja. Und ja. Ja, du Wichser. Oh, lass mich halt wenigstens in der Nähe von dem Objective rein. Ja, Alter, Alter. Ich camp jetzt noch ein paar weg. Mein Gott, jetzt brauch ich wieder so e scheiß Mülltonne. Oh, fuck. Blöden Vogel. Dann brauch ich wieder Pennertonne. Ah, da ohne. Was is mit mir gleich? Ja, wenn ma e bissel rennt, dann bleibt ma aa länger warm. Ja. Scheiße. Nein! Beim Campen wenigstens e paar Kills noch gemacht. Ich bin hinter ihm aus, ich bin vor ihm ausgegangen, oder? Ich bin vor ihm ausgegangen. Max, wir gehen jetzt auf D. D. Ja, dabei. Ganz unten rum. Ja. Geht ma da runter? Wo geht ma da über das komische Dings, die Bums, die da rauf? Dann macht ma den da. Fuck, steht da oben. Und dann seh ich, wie du alle stirbst. Ah, fuck. Ja, moin. Ich war Kusani. Hilfe. Oder? Warte, das hat Oma. Kommt nur rauf, ja. Ah, fuck, Entschuldigung. Ja, das ist aber, du musst aber aufpassen, immer das machen, gell? Ah, bin wieder da. Von wo? Was? Der ist low, der ist low. Ah, wir haben die, wir haben die. Max? Ich hab schon geschaut, ich wollt noch hin. Yay. Ah, das hat jetzt nicht ganz so funktioniert wie geplant. Aber wir haben eingenommen. Nummer B. Und das war's jetzt eh schon. Meine Güte, geht mir das auf den Sack da. Gott sei Dank ist die Drecksrunde vorbei. Ja, haben wir uns gut gehalten. Ja, genau. Bis zu einem gewissen Punkt. Nur normale Eroberung, oder? Ja, das ist ausgegangen. Bei mir ist sogar mal automatisch gegangen. Ich bin ausgegangen. Der Marco nicht, Tommy. Hört der? Der ist hochgegangen. Ja. Was, wie startest du? Ja. Blitzkrieg, auf geht's. Blitzkrieg. Wie damals. Was? 1931. In die Baguettefresse. Es gibt schon wieder die Map. Gewinn. Okay, jetzt gehen wir aber aus, jetzt langsam einmal wieder. Bist du raus, gell? Okay. Ja. Was für Chance hast? Das ist wieder die Map. Wie groß ist die Chance, dass wir's nochmal kriegen? Weiß ich nicht, passt die da mit Filter rein? Geht das? Ja, mach einmal. Seid ihr schon rausgegangen, oder wie? Ja. Tu mal nur die eine geile Map da, die wo im Gebirge ist, da die Bock. Kann man richtig geil mit dem Heli machen. Wie tu ich das Ding einmachen? Personalisiertes, oder kannst du mich Lobbyanführer machen? Keine Ahnung. Probier's einfach mal. Ah, cool. Ah, wieder keine Heli-Map. Ja, die find ich jetzt auch nicht schlecht. Ja. Ja. Will ich endlich mein scheiß C4 haben. Boah. So, oder wenn ich kurz C4. Na? Wiedersehen. Was doch? Ich spiel jetzt die Klasse ein bissel mehr, damit ich dann C4 immer hab. Ich weiß nicht, levelst du dann so, wenn du schnell, wenn du Sniper, also Sniper spielst? Mal schon, ja. Ich will ja nur eine Klasse spielen, was das mit dem Sniper spielen. Ja, aber du darfst schnell leveln. Klasse. Ja. Glaub ich. Ja. Für die alte erkaufte Sniper, Sniper-Ding, weißt du. Aber Basti, mit dem Sniper, das haut nicht ganz hin. Hä? Kannst du an der Hand aufzählen, was der Basti Sniper gespielt hat in seinem Leben. Warum geht mein Controller reagiert nicht? Was ist denn jetzt los? Dracula? Na? Kann nicht starten. Ach nee. Wollen wir anschließen? Ah, jetzt geht's. Max, funktioniert aber kein Blitzkrieg. Ich weiß schon. PS5 tut auch nochmal das, was mal. Max, musst du mal Ding kaufen, Elite Controller. Kann man nicht leisten, ich heiß nicht Bastian Schiffbeck. Fick dich. Ah, fuck. Du kannst mal einen schenken. Wer kauft sich einen Waffenschrank für 2000 Euro? 1000 Euro. 1000 Euro. Ja, das ist ja ein Unterschied. Ja. Fuck it. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Beruhigt euch einmal alle da. Ja, ja, Fahrzeug. Ab geht's, Gas geben. Alter, da vorne ist einer. Das Auto geht nimmer. Nice, hab en. Scheiße. Weg. Blitzkrieg oder was? Ja, muss ja, oder nicht? Hat es einen Panzer gekriegt. Ah. Alter, von wo kassieren die die ganze Zeit? Da oben in den Busch stehen sie oben und die treffen aber nicht. Kommt nicht mehr. Ich geh snipen. Alter, mir geht's jetzt voll ab, leck mir am Arsch. Kruzifix. Hab Panzer. Was, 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 was? Ich hab Auto. Digga! Lass mich doch mal spawnen, Alter. Du da rein? Was? So am Arsch. Hallo? Basti? Ja, ich bin grad, ja, ich kann mich nicht kennen. Ja, ist voll. Immer noch ein Maschinengewehr drin, oder? Ja. Wo ich eigentlich in die scheiß Hütten reingehen? Wir haben da Drohne. Was? Mein Gott, die laufen mit der scheiß Shotgun rum, die dumm Wichser. Das kennt sich gar nicht. Oh, da sind so viele Leute. Da ist ein Panzer. Und so viele Leute. Auf geht's. Ich kann nur fahren. Mein Gott! Ja. Oh mein Gott, da sind so viele Leute! Schieß! Schieß! Ach Mann, jetzt ist mein Muni wieder leer von dem Drecks-Scheiß-Blechhubi da. Zum Kotzen, wirklich, zum Kotzen. Wieder. Was? Ey, sind wir scheiße, Mann. Wir halten ja gar kein einziges Ding nicht. Ja, was? Sind wir beschissen, ist die Runde schnell vorbei. Wie überlebst du da hinten so lang in deinem Eck? Ohne Scheiß. Das sind 5000 Leute da unten. Ja, da ist er. Im Eck drin. Da ist die Bordsteinkante da noch. Alter, es verreckt komischerweise. Ich schieß die ganze Zeit, aber es verreckt keiner. Ja, schon Bordsteinkanten, aber was soll denn die Scheiße? Ja, die treffen mich auch einfach nicht. Ja, ich bin schon zweimal gefahren und bin jedes Mal verreckt. Ja. Das liegt da etwa an meiner Bordsteinkante. Mein Gott, na, Hilfe. Also, oh, aber mein Claymore ist noch da. Vielleicht rennt da einer rein. Mein Gott, na. Also wenn ich Claymore Kill hab, dann, ah, doch. Ja, super, die Runde war aber ganz schön vorbei. Ich bin 10. Platz und steh 6-3. Vielleicht stehst du im 5 sogar, ha? Ein bissel, unser Lobby hat 13 Kills. Gegen Gegner hat, ja, okay, der gegen Gegner hat auch gut 14. Bleiben wir drin? Ja. Die richtige Drecksrunden. Boah. Ich glaub, ich schau mal noch Wehrmachtsduck. Zum Einschlafen oder was? Ja, dass ich wieder taktischen Input krieg. Alles klar, Max. Taktischen Input. Geil. Oh. Alter. Vielleicht hilft's was, oder wie? Ja, vielleicht Polen-Offensive oder so, oder? Ja, war noch besser. Polen. Alter. Max, Max. Ey. Was tust du jetzt machen? Wir sind mal vier Leute, dann kann man vier Mörser aufstellen. Ich hab keinen Mörser nicht, oder? Wann kriegt man den? Basti. Olli, hast du einen Mörser? Wann kriegt man den? Ich weiß auch gar nicht mehr. Das war Ich glaub, Level 49 oder so, glaub ich. Beziehungsweise wer hat denn den? Pionier, oder? Ja, geh mal Mörser rein. Ja, nein, das funktioniert auf der Map nicht, das ist die scheiß Map. Da sind ja zwei Häuser. Passt, ich bin im Hauptmenü, cool. Was, wie? Oh, ja, geh mal raus, ja. Der Olli schafft jetzt, wenn wir sagen, wir bleiben in der Lobby, dass er ins Hauptmenü geht. Wer hat denn den Mörser? Ich hab einen Mörser. Ja. Der Sunny, oder? Sunny. Sunny. Ach so. Glaub ich. Ja, bei Gadgets, ja. Ja, Sunny. 49 geht den hab ich noch nicht. Ja, genau, ich hab auch noch nicht. Kann man mal ausrüsten, Tommy. Als eine gute Map. Kannst du starten, Basti? Starten. Ja. Eroberung. Ich glaub, ich hab mit dem Ding alleweil noch Keinen einzigen Kill gemacht. Keinen einzigen Kill gemacht. Ich glaub nicht. Mich tat's grad einmal interessieren, wie viel der schon geschossen hat. Ja. Ja, Max, auf der Map kannst du auf jeden Fall mehr sein. Das ist eine gute Map, ja. Dass wir nicht wissen, wo Gegner spawnen oder wo sie sind. Da gehen wir gleich rein, oder? Mit Mörser. Komm, ich hab ein Abwehrsystem dabei, dass wenn jemand anderer auf uns mörsert, dass er uns nicht, das wehrt's ab. Boah, so was gibt's? Ja. Und Raketen, ja. Gibt's mehr Fahrzeuge eine? Oh, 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 hier ein Panzer! Oh, wo? Also, das ist ein Solo-Panzer. Am großen Panzer. Ja. Ich bin in dem gepanzerten Fahrzeug. Ja, ich bin da, ich bin ein MG-Schütze. Kann eh grad einer rein, alles andere ist eh scheiße. Rein da. Blitzkrieg. Der totale. Hallo. Der total aus. Max. Hä? Achso, übertreib's nicht. Wie viele Zuschauer hast du jetzt aktuell? Drei. Zwei. Da waren wir bei fünf und sechs. Basti, Basti, jetzt sind wir durch. Was? Abfahrt. Nein, auf die B, B, B. B? Sofort. B. Ja? Was, ich bin hinter dir. Du kannst einsteigen, kannst einsteigen. Oh ja, so, ich mag nicht bei dir einsteigen, ich hab was Größeres. Fick dich. Ja, ich hab ihn überfahren. Ich hab noch einen Kill. Probleme, Probleme. Ich hab einen Kill. Batz. Batz. Ja, ich hab auch noch überfahren. Ich bin abgeschossen, Hilfe. Was, bin bei B. Probleme? Ja, wenn du so, ich kann so nicht schießen. Probleme? Fahr zu B. Haben wir B drin? Bin bei B, bist langsam. Lenken das Klumpen nicht. Ah, ich fahr rückwärts, oder? Nein, doch nicht. Bis du da bist, hab ich schon B übernommen. Beweg dich mal ein wenig. Fuck! Oh fuck, da ist der Tank. Oh, schlecht. Wart. Ach, scheiße, ich bin kein Ding, ja. Scheiße. Kein Pionier. B eingenommen. A, ab zu A. Ich würd einfach aussteigen sollen. Geh zu B. Max, mir hält mir nicht mehr viel aus, gell? Ja, genau der. Ui, ja. Jetzt grundsätzlich gar nicht mehr so gut. Das ist eine Aussage gewesen. Aber, was, da ist er. Das fahren wir jetzt beim Basti. Oh geil, da können wir sogar aufbauen. Wo gehen wir hin? Irgendwo Da kommt ein Fahrzeug, kommt ein Fahrzeug, kommt ein Panzer. Ich geh da in das Eck alleine. Ja, ich stell uns Dings her. Dann mach ich einfach den da her. Ah, ist perfekt. Perfekte Messerstellung. Steht ein feindliches Fahrzeug, siehst du das? Oh, die kommen zu B. Die kommen zu B. Oh fuck, bin so am Arsch. Fuck, bin am Arsch. Was ist so eigentlich? Mein Gott. Der Heli. Aber der hat übel viele Raketen abgewehrt, gell, mein Dings da. Ich hab da viele Punkte gekriegt. Ja, ja, ich hab ein panzertes Fahrzeug. Ey, holen wir uns, holen uns mal, Basti. Was jetzt? Ich soll ich euch holen? Bin drin bei dir, Basti. Was, du magst? Ich hab meine. Ah, ich bin beim Olli, scheiße. Nein! Scheiße! Mann, ich wollte das, der sitzt in dem scheiß Flak drin. Warte, ich komm, Basti. Nein, ich nemm was Besseres, ich nemm was Besseres. Ich. Am großen Panzer. Im Chat. Im Panzer hier im Chat. Nein, aber. Ich kann das Scheißding net fliegen. Yalla, B, übernemm mer. Oder das andere Fahrzeug, lol. B. Ah, B. Gib Gas, Alter, gib Gas! Ah! Oh fuck, sind wir. Das war's mit meinem Aussteigen, aussteigen, aussteigen! Flugzeug. Tommy, wie hast du überlebt? Bin ausgestiegen. Ja, aber ich bin trotzdem gestorben. Ich bin fast der Panzer überfahren. Digga, da hat der Feuer drin. Oh mein Gott. Geil, ich hab einen Panzer jetzt. Fahr zu B. Ja, da war ich mit dem Panzer so schnell. Ich muss Boost einschalten. Oh, Basti, die Granate ist drin. Der ist gut, Schnauze. Der Klub. Ja, das ist echt geil. Na. Na. Och. Gehen wir mal zu E, gehen wir zu E, schauen wir mal, was zu E abgeht. Ich möchte einen Kampfhelikopter, bitte. Ei, ei, ei. Kampfheli, Ficke Oli. Fuck, vor uns, Max, Tommy. Beim Stor rechts, da. Fuck. Nichts mehr. Scheiße, aussteigen, aussteigen, aussteigen. Gottes Willen. Passt, übernehmen wir. Ach, mein, ich kann den Jet net fliegen. Passt. Hab Kampfheli, yippie. Geil. Bloß net zusammenrennen, das Klump. What? Passt. Max! Steuert sich das Klump so scheiße, ha? Bist du? Unter dir. Okay. Ja, bin ich. Drin. Wahrscheinlich. Der Typ hat mir einfach No-Scope gemacht bei mir. Leck mich am Arsch. Ach, geh, leck mich doch fett am Arsch. Ich hab's. Meine Fresse, die meine Drecksabwehrraketen, aber ist so zum Kotzen. Du kannst bis keine 2 Minuten nicht in der Luft, Alter. Ich hab ganz dick Panzer. Bin oben drauf. Man muss keine Granate werfen. Weil die net haben. Alter. Mein Heli holen. Scheiß Sniper-Wichser, die gehen mir so oft Eier. Überall. Mann. Aber fertig, Kampfheli zerrissen. Ich probier's mit. Oh. Oh ja, Baby. Oh ja, Baby. Hallo, lass mich einsteigen. Oh, bin Heli. Ja, Olli, ich komm zu dir. Jo. ich glaab, es wird nix. Ich fahr mol zurück. Oder is da bei uns da hinten kaa Reparaturstation mehr? Net. Max, was tust denn du? Ich campen mit dem Heli. Campen mit dem Heli. Alter, geht's jetzt hier ab? Meine Fresse. Max, ich steig mal bei dir ein. Ja. Max, Max, Max! Ach Mann, ich steig bitte nie mehr wieder ein. Das wächst net. Ja, Alter, wenn man die ganze Zeit abballert wird, da wenn man einmal umfliegt. Ich bleib jetzt die ganze Zeit im Spawn mit dem Scheißklump und jetzt flieg ich mit dem Jet und fix. Tobi, auf geht's, yalla. Oh. Hab einen. Scheiße. Als ob der uns erwischt hat. Digga, ich bin mit 300 km/h durchgefahren. Oh, jetzt flieg ich Jet, jetzt Abfahrt. Max, das wird jetzt. Dreck. Kann ich nicht einmal abheben. Was soll der Scheiß? Mein Gott, die snipen da die ganzen Wichser drin. Geh mir auf die Eier. Nicht mal aussteigen vom Scheiß, vom Panzer, weil die sofort alles wegsnipen. Halte ich für ein Gerücht. Bist du unterm Jet drin? Nein, ich bin schon gestorben. Wow. Ein Panzer. Ja, die Zielsuche mit Raketen. Aber da, man muss ja dazu sagen, die Steuerung am PC mit den scheiß Dingen, Fahrzeuge, die ist. Ja. Hat mir schon wieder Heli geklaut. Oh, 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 oh. Tommy, hast du Heli? Ja. Bitte lass mich fliegen. Danke. Ach, Tommy, Alter, du bist das. Oh. Das letzte Mal die ganze Zeit. Boah, Digga, wie sniped denn da? Oh Gott. Oh, leck mich am Arsch. Jo! Hinten kann man Mörser aufbauen, theoretisch. Das ist Außenbereich. Ja, ist eh klar. Warum steht da, steht da unbenannt? Da ist ein leerer Panzer. Da steht ein leerer Panzer, wollte ich grad sagen. Ja, hab ich nämlich mal. Ja. Fahr du mal weiter, ich lass mich dabei mal reparieren. Ja, ich fahr, ich fahr, ich fahr. Von wo? Hauptsach der Jet schießt mich ab. Also, gell, ich bin halt komplett allein irgendwo im Busch drin gestanden. Hauptsach der Jet schießt mich ab. Was geht denn ab? Da ist schon wieder irgendwo ein Panzer. Oh, ich hab das Flugzeug runtergeschossen. Ein Flugzeug, ich mein Hubschrauber. Mein Gott, na, warum ist denn der schon wieder schneller? Ist das? Ach, Kim. Er hat mir Ketten runtergeschossen. Was liegt denn da? Mein Gott, bin auf die Eier. Owi, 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 owi. Oben. Nice. Ja, is in Ordnung. Ich bleib schon nimmer stehen da drauf. Such mir mal im Chat. Hey, der Raketenwerfer is net schlecht, oder? Also der Granatwerfer is net schlecht, ne? Nochmal an. Ja, ich mach die ganze Zeit schon, aber irgendwie sterben sie net. Digga! Warte mal, gell? Geht. Panzer vor uns. Ja. Links neben uns. Munition net, scheiße! Digga, da snipen so viel rum, das is ja Wahnsinn. Olli? Ja, ich bin ausgestiegen. Okay, mal bei mir einsteigen. Ja. Fick dich. Weil das wird dann nur gesniped. Du musst in einem Fahrzeug sitzen. Is so, sonst wirst du sofort weggesniped. Kann noch net spawnen. Sitzt drin bei dir. Nice. Ja. Oh, der is in mei Claymore eingerennt. Hinter uns, hinter uns, da, da liegt er, liegt er. Wo? Ich denk, da, da. Oh. Ich glaub, der is ins Gebäude reingegangen. Vor uns. Da, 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 rechts, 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 ja, rechts. Der is zu weit um, da kann ich net schießen, jetzt dran, ne? Scheiße. Wenn du, ich kann so weit oben, kann ich net zielen, wenn der genau neben dem Auto steht. Scheiße. Irgendwo im Arsch der Welt der Claymore platziert und da rennt eh bei. Das is geil. Oh, yalla. Oh ne. Da is noch einer, lol. Oder waren Fahrzeugminen, hast du aber Glück gehabt. Ja, ich hab's gesehen, ja. Der Kruzifix. Und, nein, das ist das Teammate. Fahr zu, halt! Oh mein Gott. Das Baby nimmer. Schade. Meint, dass er Vierer rennt. Alter, wir haben am vierten Platz. Ah, sechsten Platz. Wow, ich bin Zweiter, what the fuck? Geht das? Ich hab irgendeinen Bug mit meiner Pistole. Map Cheating, ihr Wichser. Ah, what the fuck, der scheiß Heli. Ja. Max, flieg ein bissel her. Ich glaub, ich hab en Patzer. Was? Nice, den Wichser, den scheiß Sniper-Wichser hab ich gehabt. Ja, ich hab en Patzer. Nice. Da hinten ist der nächste Panzer. Jetzt geht's her. Hab ich en guten Schaden gemacht? Nächste Panzer kommt. Alter, der Chat. Da kannst nicht außifliegen, weil du wirst ständig abballert. Der Chat hat Senkrechtflug auf einen gemacht. Ich hätt viel mehr Leben auf die Fahrzeuge, auf die Luftfahrzeuge. Ich glaub, wenn so der Chat auf die mit vollem Magazin drauf schießt, dass da nicht viel übrig bleibt für die. War kein Chat, ja, es war Flak, aber trotzdem. Nein, nein, war ein Chat. Ich hab's ja gesehen, weil ich mit der Drohne umeinander flieg. Jetzt ein bisschen mehr sein. Na, das Flak hat mich gesehen. Ich wollt das Flak in die Luft jagen. Geht das? Mit C4? Ist klar. Ja, Digga, easy nur. Den Scharfschützen, oder? Okay, Tom, Olli. Was? Kannst du mich holen? Ja, komm ich um, ja, für RPG. Merci. Der sitzt schon wieder in der Flak drin. Scheiß Sniper. Max, Max, Max. Komm zu mir. Bist du? Oh, Hubschrauber. Jo. Den kriegst du aus seiner scheiß Flak gar nicht raus. Was? Du fliegst. Passt. Geil. Da hinten ist die scheiß Flak. Oben, glaube ich. Hinten an übel viel Leute. Ah, what the fuck, Alter. Jo. Da haben wir tot. Feindliches Flugzeug. Ich hab Abwehrraketen gehabt. Digga, ohne Scheiß. Das is so überpowered mit den Flugabwehrraketen. Immer schön, ohne Witz. Bin im Chat. Ach, kimm scho, Alter. Warum is ma auf aa Raketen hie? Ich check's net, wirklich. Mann, ey. Alter! Oha! Heli. 275 Meter aus dem Vollsprint rausgesniped. Mit dem Headshot. Aber. Ja. Fuck you. Olli. Du schießt mich weg. Ja, da haben da wohl Leute auf mich geschossen, ich muss mich kurz reparieren. Ich hätt noch en Platz frei. Okay, schlecht. Hä? Kann mir die anvisieren? Ja, jetzt reparieren wir nochmal und dann fahren wir über die komplette rechte Seite mit zu dem scheiß Flak. Mein Gott, es ist so ein Container drin. Geht mir nämlich langsam auf die Nerven. Kommt dann mit dem Heli hinter die Berge hinten, die Kotz. Ey, das Flak ist kaputt. Jawohl. Oh fuck, da kommt der Panzer. Ui, der schießt genau, dann springt der andere mit seinem Auto durch. Fuck you. Wir sitzen im Kampfjet. Ach, scheiße. Ach Gott, was war denn dieser jetzt? Ich hab in en anderen scheiß Heli aber geschossen. Ich hab full life gehabt. Bin mit einem Ding kaputt gegangen. Ja, wahrscheinlich sind wir in Minen reingefahren oder so. Also irgendwie hat sich der Heli net ganz gelohnt, Max, oder? Warum? Weil du an 16 stehst. Ja, Alter, ich schwör das, wenn du einmal vom Spawn ausgeflogen bist, sofort hie. Ich weiß nicht, warum. Das ist so überpowered, dass du vor einer Raketen sofort am Arsch bist. Das ist scheiße, ja. So. Jungs, Mädels, ich wünsch euch einen schönen Abend. Ich schalt jetzt aus. Kann eigentlich auch gar nicht sagen, ob irgendjemand zum Raiden da ist. Wahrscheinlich nicht. Nein. Wie gesagt, ich wünsch euch einen schönen Abend. Man hört sich.